Hey, guten Morgen und frohe Weihnachten an allen zusammen. Hey, ich möchte euch einfach eins noch klarstellen. Da in der Stadt von Belgrad, wo ich jetzt gerade bin. Gott hat mich ausgewählt, zum sein Nah sein. Ich habe entschieden, zum Mitmachen. Und ich habe entschieden, zum Hören und seine Befehle horchen und ihm nachzulaufen. Aber er hat mich ausgewählt. Das heisst, in der Zwischenzeit ist es mir auch klar geworden: Ich muss mich nicht mehr wehren. Es ist nicht mehr schwer, weil es ist nur zuhören, ist ihn zuhören und bei ihm sein. Das ist das Einzige. Alles andere, wer mich will angreifen, also wenn der Teufel mich will angreifen oder irgendjemand, ich greife Gott an, weil er hat mich ausgewählt. Einfach, dass wir darüber geredet haben. Klärt es mit dem Gott, wenn ihr ein Problem habt mit mir, klärt es direkt mit ihm, nicht mit mir. Weil ich mache nur das, was er mir sagt. Und es gibt keinen Mensch mehr, der mir etwas zu sagen hat, weil ich mache nur, was er sagt. Genau, einfach, dass wir darüber geredet haben. Ich wünsche schöne Weihnachten. Da in Belgrad ist es herrlich, eine herrliche Stadt, kann ich es nur empfehlen. Und ja, ich bin gespannt, was der Tag so bringt.